Die Bergglocke von Michael Albert. Wenn tief im Tal erloschen sind am Weihnachtsbaum die Kerzen und noch im Traum so manchem Kind die Freude pocht im Herzen, dann tönt voll Macht vom Berg die Glocke droben, um in der stillen heil'gen Nacht den Herrn zu loben. Es braust ihr Klang so feierlich in Tönen langgezogen, die wälzen über Wälder sich wie eines Meeres Wogen. Es braust ihr Lied so voll, so tief auf hoher Friedensstätte, wo schon so lange schlief manch Herz im Hügelbette. Sie braust ihr Lied den Toten dort in weiter, weiter Runde. Auch oben an dem stillen Ort ist's Weihnacht, tönt die Kunde. Ach Weihnacht, Weihnacht, wär ein Kind, ein Liebes dort begraben, trug Tannenäste treu gesinnt ihm als Erinnerungsgaben. Er legte sie bei Tage sacht aufs Bett ihm als Geschenke, zu zeigen, dass er sein gedacht und seiner fortgedenke. Und wessen Vater droben ruht, gedeckt von Schnee und Eise, und wer die Gattin lieb und gut vermisst in seinem Kreise, ihn ruft der Glocke Weiheklang ins Reich der Stillen oben. Erfüllt auch seiner Liebe Drang in ihren Klang verwoben.